Seit hunderten von Jahren feiern wir auf der Insel Irland St. Patrick's Day. Und auch, wenn wir es in diesem Jahr etwas ruhiger angehen lassen, in unseren Straßen, in unseren Burgen, entlang unserer Küsten, gibt es einen Ort, an dem wir feiern wie immer. Hier drin. Es ist ein Ausdruck des berühmten irischen Lebensgefühls. Ein Gefühl, das in die ganze Welt strahlt. Also, wie auch immer du diesen Tag begehst, denke daran, ganz egal, wo auf der Welt du bist, solange du ein Stück Irland im Herzen trägst. Solange feiern wir gemeinsam. Happy St. Patrick's Day.